So, die Stimmung ist jetzt unten. Dann wollen wir mal schauen, dass wir die möglichst schnell wieder nach oben kriegen. Also normalerweise, wenn ich ja so einen ganzen Abend auf der Bühne stehe, dann habe ich vor allem ein großes Thema, und zwar die Liebe. Das ist ja auch ein schönes Thema, geht jetzt auch alle irgendwie an. Und wenn man dann so einen ganzen Abend über die Liebe redet und singt, dann kommt man ja auch nicht drumherum, auch einen französischen Chanson zu singen. Kommt man doch irgendwie nicht drumherum. Und ich habe das mal jetzt vorbereitet, ich werde jetzt also eine kleine französische Chanson singen. So. So, ich war also in Deutschland die Liebe, und ich habe da eine sehr schöne kleine französische Chanson entdeckt, die Romantik dieses Landes sehr schön erzählen tut. Wissen wir alle, warum man eine französische Chanson erkennt? Woran erkennt man eine französische Chanson? An die Sprache. Es ist französisch. Wissen wir alle, woran man erkennt französisch? Wissen wir alle? Okay, also man versteht. Doch, man kann es gut verstehen, Philipp. Verstehst du mich? Weißt du, der Franzose hat kein A. Versteht ihr? Der Franzose hat kein A. Also, mein Name ist Olga, und ich bin keine russische Mädchen. Wie auch nicht weit davon ab. Schätze, komm auf, fühl dich, danke dir! Ich kenne die kleine Tante Lilli, äh Tilli, ne? Tilli, die kleine Tante Tilli, die ihre Hände immer tunkt in die Palmolive aus Emden. Hat da einmal schon dazwischen gerufen, ne? Kleines, freches Team, wir sehen uns gleich in die Garderobe. Das war ja ein Versprechen, keine Drohung. Und ich spiele diese kleine französische Chanson auf ein typisches französisches Instrument, auf die Ükülel. So. Hört man mich? Hört man Ükülel? Ja, hier vorne schon. Hinten auch? Gut, also. Ich wär' so gerne dein Arm, dann wär' ich dir immer so nah. Ich wär' der Schopf auf deinen Kopf. Und wenn die Zeit mich auch raubt, auch von deinem Ahr haupt, so wär' mein Leben doch völlig okay als dein Tupé. Ich wär' der Rotz deiner Nass. Ich wär' die Drück auf deiner Blass. Ich wär' der Wurm dir im Darm. Du irtest mich warm. Oh, ich lebte so glücklich in dich. Im Säfte-Gemisch. Ich wär' auch zufrieden und froh als Pickel am Brun. und ich wär' der Schatz auf deinem Lassar.